Unsere Ergebnisse zeigen, dass Prozesse auf kleinster mikroskopischer atomarer Skala eben einen großen Einfluss haben können auf zum Beispiel unser Klima. In dem Projekt untersuchen wir die Eisbildung an Oberflächen. Und bei uns geht es ganz konkret um die Eisbildung in Wolken. Dafür muss man wissen, dass flüssiges Wasser, wenn es rein ist, erst bei minus 38 Grad gefriert. Wenn aber ein anderer Stoff zugegen ist, zum Beispiel Sahara-Stäube, dann kann an so einer Oberfläche das Eis bei höheren Temperaturen bereits gefrieren. Und wir untersuchen also diese Eisbildung an Oberflächen und fragen uns, warum sind manche Mineralien bekannt dafür, dass sie sehr gut Eis bilden, während andere, die chemisch sehr, sehr verwandt sind, gar nicht so gut sind. Das Besondere ist hier jetzt, dass wir es uns auf der Nanometerskala angeschaut haben. Zuvor gab es bereits Messungen mit einem Elektronenmikroskop, bei dem man auf der Mikrometerskala sehen konnte, wo auf so einem Mikroklinkristall die Eiskristalle wachsen. Und da hat man immer gesehen, sie wachsen dann aus Rissen heraus. Wir haben uns angeschaut, 2 verschiedene Feldspate. Das sind Mineralien, die in der Natur vorkommen. Und wir wollten verstehen, warum Mikroklin, das chemisch identisch ist zu Sanidin, so viel besser zur Eisnukleation in Wolken führt. Das heißt, wir haben uns ganz konkret angeschaut, was unterscheidet eigentlich diese beiden Mineralien. Um uns das anzuschauen, haben wir Einkristalle von den Mineralien, die wir dann in unsere Ultrahochvakuumkammer einschleusen. Das ist wichtig, damit wir eben Mineralien haben, die eine Mineraloberfläche haben, die perfekt sauber ist, also die auch nicht mit Sauerstoff oder anderen Gasen aus der Luft in Kontakt gekommen ist. Die Kristalle heizen wir dann in der Kammer aus, um weitere Verunreinigungen zu entfernen. Die Oberfläche schauen wir uns dann mit sogenannter Rasterkraftmikroskopie an. Dabei kann man auf der Nanometerskala Bilder von der Oberfläche machen und können uns dann anschauen, wann wachsen Eiskristalle bei welchem Druck und vor allem auch wo. Sobald der Wasserdruck hoch genug ist, damit Eiskristalle nukleieren können, sehe ich, dass Eiskristalle auf der Oberfläche wachsen und dabei nicht nur an den Stufenkanten, sondern eben auch auf den perfekt flachen Terrassen. Unsere Forschung deutet jetzt sehr darauf hin, dass auch diese sehr stabile Oberfläche, von der wir ausgehen, dass sie sehr viel exponierter ist als andere, dass die bereits Eis nukleieren kann. Für Klimaforschung ist das insofern relevant, dass man dann, um unser Klima genau zu modellieren, muss man wissen, wie viel Sonnenlicht wird reflektiert, wie viel wird aufgenommen. Das heißt, wir machen quasi die Grundlagenforschung. Warum sind manche Mineralien besonders gut und später in den Klimamodellen kann man dann sich anschauen, wie viel von den Mineralien haben wir in den Wolken und wie entwickelt sich darauf dann das Klima. Ganz interessant ist, dass wir, obwohl wir viel Forschung betreiben, eigentlich noch gar nicht gut voraussagen können, welche Materialien eigentlich wirklich gute Eisbildner sind und welche nicht. Das heißt, wo wir gerne hinkommen wollten, wäre, dass man auch voraussagen kann, wenn ein Material folgende Eigenschaften hat, dann ist es gut für die Eisnukleation. Oder umgekehrt auch, das wünscht man sich ja auch immer wieder, dass man Oberflächen hat, die die Eisbildung verhindern. Und das ist sozusagen das große Ziel, das wir gerne erreichen möchten.